Habe ich was Falsches gesagt? Nein, du hast nichts Falsches gesagt. Jetzt verstehe ich. Ich bin so dumm. Wenn du immer bei mir bist, könnt ihr nie allein sein, richtig? Du bist bemerkenswert, Gayatri. Trotz allem, was zwischen dir und deinem Mann geschehen ist und immer noch geschieht, hörst du dennoch niemals auf zu glauben und zu lächeln. Und darüber hinaus schaffst du es auch noch, andere zum Lächeln zu bringen. Wo nimmst du nur diesen Mut her? Wenn die Götter es wollen, dann wird seine Hoheit deine Gefühle bald erhören. Swarna, du solltest Eure vielleicht... Hoheit? Eine Nachricht seiner Majestät. Danke, du kannst gehen. Worauf wartest du denn?